Ja. Lass uns aufbrechen. Guter Gott, wir wissen nicht, was die Zukunft uns bringen wird. Wie viel Schönes vielleicht oder wie viel Schweres, wie viel Freude oder wie viel Leid. Lass uns mutig aufbrechen in diese ungewisse Zukunft. Aufbrechen voll Vertrauen und voll Zuversicht. Aufbrechen nicht mit dem schweren Gepäck unserer Sorgen und Ängste. Auch nicht mit dem schweren Gepäck guter Vorsätze und hochgesteckter Erwartungen. Lass uns aufbrechen, ganz leicht und frei. In der Gewissheit, dass du mit uns gehst und uns immer nahe bist. Auch und gerade dann, wenn alles uns trostlos und finster zu sein scheint. Lass uns aufbrechen in der Hoffnung auf dein Licht. Dass alle Finsternis durchdringt und alles zum Guten wandeln kann. Lass uns aufbrechen mit wachen Augen und offenen Ohren. Dass wir erkennen, wo du zu Wort kommen willst. In all den Wundern, die du Tag für Tag wirkst. In den Begegnungen, die du uns schenkst. In den Aufgaben, die du uns zutraust. Und manchmal auch zumutest. Lass uns aufbrechen in der sicheren Gewissheit deiner grenzenlosen Liebe und Güte. Die du ausbringst. Mit der Zwischenfrülle mit den Händen. die du mit dem Sitzel schenkstst. Und dikst. In der Zwischenfrülle, diese du mit dem Schenkst. Schenkst. Vielen Dank.